Schwierig. Ich glaube nicht, weil ich glaube, dass alle meine Entscheidungen mich da hingebracht haben, wo ich jetzt stehe, und das eigentlich gut so ist. Weil, ja, wenn ich vielleicht gewisse Entscheidungen nicht so getroffen hätte, wäre ich jetzt nicht an dem Punkt, wo ich glücklich bin. Viel. Nicht Sachen, die ich gemacht habe, teils schon auch, aber ich glaube, eher Sachen, die ich nicht gemacht habe. Es gibt noch so viel zu sehen auf dieser Welt, es gibt noch so viele Sachen, die ich möchte machen möchte. Und wenn morgen mein Leben vorbei wäre, dann hätte ich wahrscheinlich nicht mal die Hälfte von diesen Sachen gemacht, die ich möchte. Und das sollte eigentlich auch ein Hilferuf sein oder ein Ansporn an mich, dass es jetzt Zeit ist, die Sachen zu machen, die ich eigentlich schon lange möchte machen. So, ich habe so eine To-Do-List, dass ich die vielleicht nicht ganz abgearbeitet habe. So Teil Sachen, die ich im Leben habe machen wollte. Irgendwie an einen bestimmten Ort reisen oder bestimmte Sachen machen. Aber ich glaube, so im Großen und Ganzen gibt es nicht mega viel, was ich würde bereuen würde, weil ich ein mega gutes Leben hatte bis jetzt. Und ich weiß auch, man kann auch gar nicht alles machen, was man vorhat. Also, man hat ja immer neue Ziele und die kann man gar nicht immer alle erreichen, bevor man stirbt. Also, es wäre ja schade, wenn man wie kein Ziel mehr hat, wenn man stirbt. Darum gibt es immer irgendetwas, wo man denkt: „Ah, schade, das habe ich noch nicht gemacht. Ich bereue, dass ich das noch nicht gemacht habe.“ Ich glaube, ich würde nicht viele Sachen bereuen. Es wären sicher so ganz viele kleine Sachen, wie ich hätte den noch gerne gesehen oder ich hätte den noch gerne gesehen oder ich hätte noch gerne das gemacht. Aber ich glaube, ich lebe mein Leben grundsätzlich schon so, dass ich, wenn es jetzt morgen so weit wäre, dass ich könnte sagen, gut, ich habe so ziemlich alles gemacht, was ich wollte oder wo ich halt in diesem Zeitpunkt hätte können. Klar, wenn ich jetzt würde wissen, ich sterbe morgen, würde ich jetzt wahrscheinlich auch nicht da hocken, sondern irgendwie geilen Scheiß machen oder mich noch mit Leuten treffen. Aber man kann es nie wissen und wenn man immer so lebt, als würde man morgen sterben, dann, ja, ich würde auch nicht mehr arbeiten und so weiter. Das könnte auf lange Zeit nicht funktionieren. Darum ziemlich wenig. Ich glaube, ich würde bereuen, dass ich noch nicht genug von der Welt gesehen habe. Das ist, glaube ich, das Einzige, wo ich heute noch nicht machen kann oder noch nicht machen. Und ich glaube, das würde ich ein bisschen bereuen, weil die Welt, glaube ich, sehr viel Schönes zu bieten hat und das würde ich gerne noch sehen. Dass ich so ein bisschen aus meiner Komfortzone rausgegangen und ein bisschen mehr erleben und vor allem, was mit Kollegen betrifft und so. Ja, einfach ein bisschen mehr aus der Komfortzone rausgehen. Ja, ich würde wahrscheinlich vieles bereuen. Nämlich all die Träume, die ich in meinem Kopf habe, all die Sachen, die ich noch gerne würde erleben. Ja, die würde ich, glaube, bereuen. Boah. Das ist richtig schwierig. Ich bin eher ein Mensch, der zu viel macht. Also, ich würde eher weniger bereuen, dass ich etwas nicht gemacht habe, sondern eher, dass ich vielleicht etwas zu viel gemacht habe. Vielleicht, dass ich mich so für einen normalen Weg entschieden habe, so im System, dass ich eine Lehre mache und dann sonst irgendetwas, das folgt, ein Studium. Und ich möchte eigentlich wirklich jeden Tag etwas machen, wo ich richtig meinem Herzen folge. Und nicht das Gefühl habe, ah, ich gehe jetzt morgen arbeiten, weil ich jetzt den Lehrvertrag habe, sondern vielmehr, weil ich etwas mache, wie es gerade in dem Moment aus meinem Herzen entspringt. Also, wenn ich jetzt zum Beispiel, am liebsten würde ich jetzt am Reisen sein, mit dem Velo unterwegs, irgendwo im Süden. Genau. Ich glaube, mehr Zeit mit gewissen Menschen verbringen. Weil ich glaube, erst im Nachhinein merkt man dann, wie viel Zeit und Wert man gewissen Menschen kann geben oder von ihnen lernen. Und ja, ich denke, das ist viel wert. Das ist eine gute Frage. Ich glaube, ich lebe mein Leben recht so bis jetzt, dass ich nach dem Motto lebe, dass ich eben eigentlich zufrieden mit meinem Leben wäre, das ich bis jetzt eigentlich gelebt habe. Darum, ich würde nicht viel bereuen. Ich habe das Gefühl, vielleicht die Zeit mit der Familie manchmal, die ich ein bisschen vernachlässige. Das ist etwas, was ich mir manchmal vorwerfe. Aber sonst, ich habe das Gefühl, ich bin sehr glücklich, was ich bis jetzt erlebt habe, und ich würde eigentlich gar nicht so viel ändern. Boah. Wenn ich morgen würde sterben. Ich denke, nicht viel. Ich glaube, ich habe mega viel Cooles erleben. Ich glaube, ich habe so viele Chancen gepackt, weil ich seit einem Jahr nach dem Motto lebe, hingehen ist der erste Schritt zum Erfolg. Also, du kannst erst etwas Cooles erleben, wenn du überhaupt dort hingehst. Und seit ich das mache, habe ich das Gefühl, bereue ich nichts mehr. Vielleicht vorher, aber das ist wie schon wieder zu weit weg. Und darum denke ich, wenn ich so weitermache, dann werde ich nichts bereuen bis dann.